Alle Wörter mit EI auf einen Blick. Eine, ein. Meine, mein. Deine, dein. Seine, sein. Eins, drei. Die Seile, das Seil. Die Teile, das Teil. Die Scheine, der Schein. Der Reifen, die Meisen. Das Eisen, das Eis. Die Preise, der Preis. Die Schleife, die Zeile. Er schneidet, der Schneider. Wir reisen, die Reise. Wir reisen. Der Reiter, sie reitet die Meile.